السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. दुनिया में keinen Menschen auf der Welt, कोई इंसान नहीं der in jeder Hinsicht rein wäre von Makeln und von Schwächen. Gott ist derjenige, der unsere Fehler bedeckt, aufgrund seiner Eigenschaft und aufgrund seines Attributes, Fehler zu bedecken. Wenn die Schwächen, die Makel, die Sünden des Menschen nicht verdeckt wären, dann könnte man als Mensch niemandem sein Gesicht zeigen. Doch Gott ist derjenige, der die Schwächen bedeckt und die Sünden bedeckt. Und er hat uns das Gebet gelehrt und war gütig mit uns, indem er uns dieses Gebet gelehrt hat, dass wir versuchen sollten, uns vor Sünden und Schwächen zu beschützen und auf der anderen Seite auch Istighfar beten, um Vergebung bitten. Und ich werde euch eure Sünden vergeben und diese Fehler und Schwächen bedecken, eure Gebete erhören. Jeder Mensch genießt diese Bedeckung des Fehlers durch Gott. Die Bedeckung der Fehler durch Gott, also die Maghfirat, ist etwas, das wie ein Tuch sich wickelt um diejenigen, die Istighfar beten. Ghafar bedeutet verstecken und bedecken. Und das ist auch die Bedeutung von Satr, diese beiden arabischen Wörter, Ghafar und Satr. Der verheißene Messias ﷺ sagt an einer Stelle, dass der Gott, den der Islam vorgestellt hat, und jener Gott, an den die Muslime glauben, ist ein barmherziger, gütiger, reueannehmender und fehlerbedeckender, gütiger Gott. Derjenige, der wahre Reue zeigt, erfährt von Gott die Akzeptanz seiner Reue, indem ihm seine Sünden vergeben werden. Doch, sagt der verheißene Messias al-Islam, es gibt auf der Welt Verwandte, Brüder. Wenn man die Fehler eines anderen sieht und derjenige, der diesen Fehler begangen hat, auch Reue zeigt und diesen Fehler nicht mehr begeht, wird er als schwach und als sündiger angesehen von den Menschen. Die weltlichen Menschen erachten jemanden, der seine Sünden, seine Schwächen noch ablegt, als einen sündigen Menschen und schauen auf ihn voller Zweifel.
Doch, sagt der verheißene Messias al-Islam, Gott ist ein gütiger Gott, dass der Mensch tausende Sünden begeht und sich an Gott wendet und Gott ihm vergibt. Es gibt auf der Welt keinen Menschen, außer Propheten und Gesandte, die die Eigenschaften Gottes annehmen. Es gibt also keinen Menschen, außer diese Gesandten, die Nachsicht zeigen würden, so wie Gott Nachsicht zeigt. Es gibt außer Gott nur Gesandte und Propheten, die dies tun können. In der Regel ist es so, wie Sadi geschrieben hat in einem Gedicht: Gott vergibt und bedeckt die Fehler, obwohl er weiß, doch derjenige, der mit einem Menschen ist, sein Nachbar, wenn er etwas sieht, eine Schwäche sieht, dann verbreitet er diese Schwäche, veröffentlicht diese Schwäche des Menschen. Der verheißene Messias al-Islam hat diese Strophe von Sadi zitiert und an einer anderen Stelle erklärt und gesagt, dass die Bedeckung der Sünden durch Gott so stark ist, dass er diese Sünden sieht, aber aufgrund seines Attributes zu bedecken, lässt er diese Fehler und Schwächen so lange bedeckt, wie er das Maß nicht überschreitet. Aber der Mensch sieht nicht einmal die Fehler eines Menschen und veröffentlicht diese und redet über ihn schlecht. Der verheißene Messias al-Islam sagt: Denkt darüber nach, wie groß die Eigenschaft seiner Güte und Barmherzigkeit ist. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam: Wenn Gott die Menschen bestrafen würde, würde er alle zerstören, aber seine Güte und Barmherzigkeit ist sehr groß und ist viel größer als die Eigenschaft zu strafen. Wenn wir dies verstehen würden und unsere Freunde, unsere Brüder, alle, die wir kennen, uns bekannt sind, wenn wir immerzu nicht neugierig wären und auf die Fehler anderer schauen würden, die ganze Zeit ihre Fehler und Sünden suchen würden, dann würde eine Liebe entstehen, eine Gesellschaft voller Liebe und Frieden würde entstehen. Es gibt viele von uns, die statt die Fehler anderer zu bedecken, die Schwächen der anderen veröffentlichen, verbreiten. Und wenn irgendetwas über sie selbst gesagt wird oder man durch irgendein Mittel erfährt, dass irgendjemand über mich etwas gesagt hat, dann werden sie zornig und wütend und so wütend, dass sie bereit sind, alles zu tun. Und dann sagen sie, wenn sie über jemanden sprechen, das ist doch nichts Schlimmes, wenn sie über andere sprechen. Wir sollten immer diese Aussage des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vor Augen halten, dass du das, was du für dich selbst wünschst, auch für deinen Bruder wünschen solltest. Wenn du für dich die Bedeckung der Fehler wünschst, dann sollst du das auch für andere wünschen und die gleichen Gefühle besitzen für andere. Das ist ein Prinzip für den Frieden der Gesellschaft. Wenn man Schwächen und Fehler sieht, dann sollte man, statt diese Fehler zu verbreiten, veröffentlichen, Istighfar beten, also um Vergebung bitten, denn Gott ist unabhängig. Und man sollte Angst und Furcht davor haben, dass wir die Schwächen, die wir besitzen, dass diese nicht veröffentlicht werden und dass diese nicht verbreitet werden. Wenn der Mensch mit reiner Absicht die Schwächen anderer bedeckt, dann kann er die Segnungen Gottes erfahren. Der verheißene Messias, al-Islam, wir sollten seine Aussage immer vor Augen halten: Wenn Gott strafen würde und alles
zählen würde, was passiert, dann würde er alle Menschen zerstören. Wir sollten also immer Gott fürchten und immer Istighfar beten. Das ist eine Sache, zu der wir uns immer widmen sollten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat einmal gesagt, derjenige, der die Sünde eines muslimischen Bruders bedeckt hält, Allah wird seine Schwächen auch am Tage des jüngsten Gerichts bedeckt halten und seine Schwächen verstecken. Doch derjenige, der die Schwächen eines muslimischen Bruders veröffentlicht, übel redet und wenn er eine Schwäche sieht, diese weiter erzählt, dessen Schwächen und Nacktheit wird Allah genauso veröffentlichen und ihn in seinem eigenen Hause elend dastehen lassen. Das ist eine Sache voller Gottesfurcht. Und um die Segnungen Gottes zu erlangen, sollten wir, statt auf die Schwächen anderer zu schauen, auf uns selbst schauen. Nur dann können wir die Güte und Barmherzigkeit Gottes in uns aufnehmen. Die Menschen sagen, wenn wir die Schwächen anderer nicht zeigen, wie kann man dann reformieren? Man muss immer wissen, dass wenn Sie eine Schwäche sehen, die das Nizam-e-Jamaat zerstören oder einen Teil der Gesellschaft zerstören und verderben, dann ist es wichtig, um zu reformieren, diejenigen zu informieren, die für die Reform zuständig sind. Amir Jamaat, Sadr Jamaat, in der Jamaat, dass man diese informiert oder dass man mir schreibt, damit man reformieren kann. Allah möchte nicht, dass das Nizam seiner Jamaat zerstört wird. Er möchte nicht, dass eine individuelle Schwäche in der Gesellschaft Einzug erhält und zu einer gesellschaftlichen Schwäche wird. Deswegen veröffentlicht Allah die Nacktheit solcher Leute, wie der verheißene Messias al-Islam gesagt hat. Diejenigen, die darauf bestehen, dass diese Schwächen, die sie gemacht haben, dass sie die weitermachen wollen und die darauf bestehen auf ihre Schwächen, wie der verheißene Messias al-Islam gesagt hat, dass Allah die Schwächen und die Sünden der Menschen sieht, aber aufgrund seiner Eigenschaft die Schwächen und Sünden so lange bedeckt hält, bis das Maß nicht überschritten wird. So lange hält er diese bedeckt. Aber wenn der Mensch von selbst sich selbst darstellt und das Maß überschreitet, dann kommt auch die Strafe Gottes. Und wenn Gott es will, dann bestraft er den Menschen in dieser Welt und auch in der nächsten, wird er diese Strafe bekommen. Aber allgemein Schwächen zu sehen und diese zu verbreiten, zu veröffentlichen, das ist verboten. Denn statt diese Schwächen zu beseitigen, werden diese Schwächen so größer und werden verbreitet. Wir sollten die Aussage des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vor Augen halten. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn du beharrst auf die Schwächen der Menschen, dann wirst du sie noch schwächer machen und kaputt machen. Auf die Fehler zu beharren bedeutet, dass man diese überall verbreitet, dass man neugierig ist, dass man sucht, welchen Fehler der Mensch macht. Wenn der Mensch sich so verhält, dann wird er diese Menschen nicht reformieren, sondern kaputt machen und den Frieden der Gesellschaft zerstören. Und wenn diese Dinge überall in den Leuten verbreitet werden, dann werden solche Menschen, in denen diese Schwächen verbreitet sind, eine Reaktion zeigen, eine falsche Reaktion zeigen,
und sie werden auch andere versuchen zu verderben. Sie werden diese Schwäche weiter verbreiten. Die Scham wird verschwinden, und wenn die Scham verschwindet, dann kann man auch nicht mehr reformieren. Ich möchte auch die Menschen, die Jamaat-Verantwortungen innehaben, vor allem die Abteilungen, die für Islam zuständig sind, aufmerksam machen, dass sie voller Mitleid und Brüderlichkeit die Aufgabe des Islam angehen müssen. Sie sollten niemals einer Person das Gefühl geben, dass seine Schwäche durch irgendeinen Amtsinhaber verbreitet wurde, veröffentlicht wurde und die Menschen davon erfahren haben. Wenn dieses Gefühl entsteht, dann entstehen Reaktionen, sehr harte Reaktionen entstehen dann seitens dieser Menschen. Und solche Menschen, die diese Verantwortungen tragen, Islam-Verantwortungen und die Schwächen anderer verbreiten, sie zerstören die Gesellschaft und sie laden auch den Zorn Gottes auf sich. Allah wird ihnen sagen, ich habe euch die Möglichkeit gegeben, der Jamaat zu dienen, damit ihr meine Eigenschaften annehmt. Aber ihr habt entgegen meiner Eigenschaft, Fehler zu bedecken, gehandelt und seid zu einem Mittel geworden, um Unfrieden zu stiften. Allah liebt die Bedeckung der Sünden, und diejenigen, die Fehler anderer bedecken, segnet er. Darüber hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt: Ein Muslim ist der Bruder eines anderen Muslims. Er begeht kein Unrecht gegen ihn und er lässt ihn auch nicht alleine. Wie schlimm sind die Muslime denn dran, dass wir sehen, dass diejenigen, die am meisten Unrecht gegenüber Muslimen begehen, selbst Muslime sind. Sie töten sich gegenseitig. Und es gibt niemanden, der diese Aussage des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vor Augen hält. Dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam weiter: Derjenige, der sich darum bemüht, dass die Notwendigkeit seines Bruders immer erfüllt wird, Allah erfüllt seine Notwendigkeit, und derjenige, der den Schmerz eines anderen Muslims beseitigt, Allah wird einen Schmerz am Tage des jüngsten Gerichts von ihm wegnehmen. Und derjenige, der die Fehler eines Muslims bedeckt, Allah wird seine Fehler am Tage des jüngsten Gerichts auch bedecken. Jener gütige, barmherzige Gott, um seine Güte in sich aufzunehmen, ist es wichtig, dass man sich so verhält und die Fehler anderer bedeckt. Dann hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam auch gesagt: Kein Mensch bedeckt die Fehler eines anderen Menschen, ohne dass Allah seine Fehler am Tage des jüngsten Gerichts bedecken wird. Das heißt, Allah wird auf jeden Fall ihm den Lohn dafür geben, dass er die Fehler von anderen bedeckt hat. Wenn jemand die Fehler eines Menschen Gottes bedeckt hat, dann wird es ihm gut geschrieben, dass er diese gute Tat begangen hat, dass mein Diener diese gute Tat begangen hat, und er wird am Tage des jüngsten Gerichts den Lohn dafür bekommen. Allah wird nachsichtig sein ihm gegenüber. Allah ist so gütig gegenüber seinen Menschen, dass es in einer Überlieferung heißt, er wird die Menschen fragen: Hast du dies gemacht? Der Mensch wird sagen: Ja, o mein Herr, ich habe dies getan. Dann wird Allah sagen: Ich habe in dieser Welt
deine Fehler bedeckt. Die Welt wusste nicht, dass du Sünden begangen hast. Heute, am Tage des jüngsten Gerichts, werde ich deine Fehler auch bedecken und dir vergeben. So geht Allah mit den Menschen um. Wenn wir von dieser Eigenschaft Gottes, Fehler zu bedecken, profitieren wollen, dann müssen wir die Fehler anderer auch bedecken. Und niemand soll denken, dass er frei von Makeln und Fehlern ist und andere schwach sind, denn Gott ist es, der unsere Fehler bedeckt hält. Der verheißene Messias Islam hat an einer Stelle gesagt, dass wir immer vor Augen halten sollten, wir sollten immer diese Aussage des verheißenen Messias vor Augen halten, dass Gott die Fehler des Menschen bedeckt, weil er Sattar ist. Und viele Menschen sind rechtschaffen, weil Gott ihnen gegenüber ihre Fehler bedeckt. Denn wenn Gott ihre Fehler nicht bedecken würde, dann würde man sehen, welcher Schmutz sich im Menschen befindet. Das ist es, was wir immer vor Augen halten sollten. Und man sollte Istighfar machen, um Vergebung bitten und die Barmherzigkeit Gottes suchen. Man sollte seine Gnade erflehen und auch auf sich selbst schauen und auch die Fehler anderer bedecken. Man soll in sich selbst schauen, was man macht, und man soll nicht versuchen, die Fehler anderer zu verbreiten, sondern sich selbst überprüfen, wie ich agiere, wie ich bin. Und immer darüber nachdenken, dass genauso wie Gott mir gegenüber nachsichtig war, auch ich anderen gegenüber nachsichtig sein muss. Der verheißene Messias, a.s., sagt an einer Stelle, der Vorzug und der Höhepunkt der moralischen Eigenschaften der Menschen besteht darin, dass die Eigenschaften Gottes angenommen werden vom Menschen, dass der Mensch versuchen soll, diese Eigenschaften anzunehmen. Und er soll versuchen, sich so zu verhalten, wie die Eigenschaften Gottes sind. Beispielsweise, sagte der Messias Islam, Gott vergibt die Menschen, ihr sollt auch den Menschen vergeben. Gott ist gütig. Ihr sollt auch gütig sein und die Menschen gut behandeln. Und Gott bedeckt die Fehler anderer, auch der Mensch soll dies tun. Man soll die Sünden anderer Menschen nicht verbreiten. Es gibt Menschen, sagt der verheißene Messias Islam, die, wenn sie einen Makel oder die Schwächen anderer sehen, versuchen sie sehr gut, so weit wie möglich diese zu verbreiten, und sie finden keine Ruhe, bevor sie dies nicht getan haben. In einem Hadith heißt es, derjenige, der die Makel anderer bedeckt, wird von Gott so behandelt, dass auch Allah seine Makel bedeckt. Der Mensch soll nicht Unzucht treiben, er soll nicht Unrecht tun und mit anderen schlecht umgehen. Er soll voller Liebe handeln. Einmal in einer Sitzung des verheißenen Messias Islam wurde über die Schwäche eines Menschen von irgendjemandem etwas erzählt, dass jener Mensch so schwach sei. Als der verheißene Messias Islam dies hörte, sprach er den Menschen an und sagte, du hast seine Makel voller Emotionen erwähnt. Es wäre schön gewesen, wenn du seine Vorzüge, seine Fähigkeiten erwähnt hättest. Er hat bestimmt auch gute Sachen und gute Eigenschaften. Die Makel und Schwächen der Gesellschaft, um diese zu beseitigen und Liebe zu verbreiten, ist es also wichtig, dass man die Fehler anderer bedeckt und die Vorzüge und Fähigkeiten anderer vor Augen führt.
Wenn man diese Fähigkeiten und Vorzüge anderer vor Augen führt, dann wird man auch selbst dazu geneigt, gute Dinge zu tun. Allein um temporär etwas zu genießen, ein Gespräch zu genießen, über andere übel zu sprechen, ist eine sehr schlechte Sache. Und jemanden zu verspotten in einer Gesellschaft, in einem Gespräch, ist auch eine große Sünde. Und jeder Ahmadi sollte sich davor beschützen. Wenn wir das Bait des Feisten Messias geleistet haben und versprochen haben, dass wir den Menschen kein Leid zufügen möchten, weder durch unsere Hand noch durch unsere Zunge, dann sollten wir diesem auch entsprechen. Die Wunde der Zunge hält lange an und die Verspottung, die Veröffentlichung ihrer Fehler halten manchmal für immer an. Wir sollten sehr vorsichtig sein und wahre Güte gegenüber unseren Brüdern zeigen und verspüren. Wahre Güte und Mitleid kann nur dann gezeigt werden, wenn man die Fehler seiner Brüder bedeckt und dieses Tuch der Bedeckung nicht wegreißt. Wenn man die Schwächen anderer sieht und wahren Mitleid empfindet, dann sollte man, um ihn zu reformieren, versuchen, ihn zu reformieren, damit diese Schwäche, dieser Fehler beseitigt wird. Und wenn diese Schwäche einen falschen Einfluss auf die Gesellschaft hat, dann sollte man auch die Gesellschaft beschützen. Das ist wahre Rechtschaffenheit und Frömmigkeit. Und das zieht Gottes Segen an. Der verheißene Messias, wie wollte er uns in dieser Hinsicht sehen? Der verheißene Messias sagt, ihr sollt diejenigen, die ihr als schwach empfindet, selbst ansprechen und ihn persönlich ansprechen. Wenn er bereit ist, diese Schwäche zu beseitigen, dann gut, und wenn nicht, dann sollt ihr für ihn beten. Wenn aber eure Ermahnung nichts gebracht hat und euer Gebet nichts gebracht hat, dann, sagt der verheißene Messias, sollt ihr es Gott überlassen. Das ist Gottes Wille. Wenn Gott ihn akzeptiert hat, dann sollt ihr nicht die Schwächen anderer aufgrund der Schwächen anderer emotional werden. Wenn Gott ihm die Möglichkeit gegeben hat, dass er den verheißenen Messias angenommen hat, in der Jamaat ist und ihr denkt, dass er schlecht ist, etwas Schlechtes gemacht hat, aber trotzdem bedeckt wird und ihr wisst über ihn Bescheid, dann sollt ihr nicht emotional werden, sondern ruhig bleiben. Allah wird selbst einen Weg schaffen, um ihn zu reformieren. Dann sagt der verheißene Messias, es kann sein, dass er sich reformiert und dass er besser wird. Dadurch erfahren wir also, dass der verheißene Messias, wenn jemand ein Ahmadi ist und das Bad gemacht hat, heißt es, dass Allah ihn akzeptiert hat. Und wenn Allah ihn schon akzeptiert hat, dann ist es nicht die Aufgabe und das Recht eines anderen, dass er die persönlichen Schwächen dieses Menschen sucht und verbreitet. Und dass er danach sucht und neugierig ist, welche Schwächen dieser Mensch hat, und man diese Schwächen dann verbreitet. Oder dass man über andere verzweifelt über diesen Menschen spricht. Der verheißene Messias sagt, vielleicht
kann er sich reformieren, vielleicht wird er besser. दुरुस्त हो जाए. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, आप फरमाते हैं एक जगह बल्कि इसी रसूल में es gibt auch कुतुब और अब्दाल से भी große वक्त की कोई ऐप सरजद हो जाते Menschen, बड़े बड़े die einen Fehler begehen. उनसे भी ऐप हो Es heißt sogar, sagt der verheißene Messias al-Islam, बल्कि लिखा है फरमाया कि बल्कि लिखा है अल कुतुब es gibt auch große Menschen, के कुतुब से भी die Ehebruch begangen haben. Es gibt auch große Diebe, die dann zu heiligen Menschen wurden. और अब्दाल बन गए. आप फरमाते हैं Und es ist nicht unsere Aufgabe, उजलत से किसी को तर्क कर देना voller Eile jemanden abzustempeln. और उजलत से किसी Wenn को तर्क कर देना हमारा तरीक नहीं. das Kind eines Menschen in die Irre geleitet wird, dann sollte man versuchen, ihn zu reformieren. Genauso soll man auch nicht, genauso wie man für sein Kind को तर्क न करना चाहिए. जिस तरह बच्चे के लिए besorgt ist, soll man auch darum besorgt sein, die Schwächen seiner Brüder zu beseitigen und auch dafür beten. Man sollte versuchen, sie zu reformieren. बल्कि उसकी इस्लाह की Es ist nicht die Lehre des Heiligen Koran, dass man die Schwächen, die man sieht, sofort verbreiten soll und mit anderen darüber sprechen soll. और दूसरों से तज़किरा करते फिरो बल्कि वो फरमाता है Vielmehr sagt Allah, ihr sollt geduldig sein und voller Barmherzigkeit sein und voller Barmherzigkeit ermahnen. रहम से नसीहत. Barmherzigkeit bedeutet, फरमाया कि मरहम dass ihr ihn ermahnen sollt दूसरे की ऐप und für ihn beten sollt, wenn ihr Schwächen in jemandem seht. Denn in dem Gebet gibt es große Wirkungen. Und jener Mensch ist sehr bedauernswert, और वो शख्स बहुत der die Schwächen eines Menschen 100 Mal irgendwo bekannt gibt, aber nicht ein einziges Mal für ihn betet. Man sollte die Schwächen eines anderen erst dann ऐप किसी का उस वक्त बयान करना चाहिए जब पहले कम से कम 40 दिन उसके लिए रो रो कर दुआ. die Schwäche eines anderen ये भी बयान करने से ये मुराद नहीं कि बयान करना है ansprechen. Das heißt nicht, dass man das verbreiten soll, sondern ansprechen, wenn man 40 Mal für ihn gebetet hat. Das heißt, wenn man auch jemanden informieren muss, dann erst dann, wenn man gebetet hat für ihn. Dann sagte verheißene Messias al-Islam, ich meine damit nicht, इस्लाम फरमाते हैं dass ihr हमारा ये मतलब नहीं है Schwächen, die ihr seht, इसका ये मतलब भी ignoriert und denkt, das macht nichts. Diese Schwächen, das macht nichts. Ihr sollt ihn nicht unterstützen, कमजोरियां हैं sondern ihr sollt diese nicht verbreiten. Ihr sollt nicht übel über jemanden sprechen. Das heißt es. Das heißt nicht, dass ihr nichts tun sollt. Ihr sollt nicht hinter seinem Rücken sprechen, ihr sollt nicht schlecht über ihn sprechen, सामने बताओ ना पीछे बताओ. denn das ist eine Sünde und es ist auch eine Sünde, diese Fehler zu verbreiten. कि इसकी इशाअत और गीबत की Und dann sagte der verheißene Messias al-Islam, Sheikh Sadi hatte 2 Schüler. कि शेख सादी के दो Einer war sehr gebildet und hatte besaß sehr viel Weisheit, von denen er sprach. बड़े हकायक Und der andere war nicht so gebildet दूसरा und war immer sehr हकीकत नहीं थी वो उस पर जलता घूमता रहता था. eifersüchtig auf den anderen. शागिर्द तो बड़ा होशियार था Der andere Schüler war sehr eifersüchtig aufgrund des Wissens und der Bildung des anderen. मैंने कहा वो होशियार के इल्म पर Der erste sagte zu Sadi, wenn ich irgendetwas sage, शादी से बयान dann ist der andere immer eifersüchtig. Und Sheikh Sadi antwortete, इस पर शेख ने der eine hat den Weg der Hölle gesucht, indem er राह दोज़ख की इख्तियार argwöhnisch war und eifersüchtig war. Und du hast übel über den anderen gesprochen, schlecht über den anderen gesprochen. Das ist auch nicht gut, dass du das tust. Auch du hast den Weg der Hölle angenommen. Ihr seid also beide sündige Menschen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, aufgrund dieses Ereignisses, diese Gemeinde kann nicht laufen, solange man mit Dua und Brüderlichkeit und Barmherzigkeit nicht agiert. आपस में ना हो. Auf der einen Seite versprechen wir, बस एक तरफ तो dass wir das Bett des verheißenen Messias al-Islam geleistet haben कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की बैत में und in uns gute Änderungen hervorrufen möchten. Auf der anderen Seite, पाक तब्दीलियां पैदा करने की कोशिश करेंगे. wenn wir दूसरी तरफ हम अगर दुनियादार मुआशरे के die Gesellschaft, आ गए हैं die schlechte Gesellschaft annehmen कामात को und nicht versuchen, die Gebote Gottes zu befolgen, लागू करने की कोशिश dann können wir unser Versprechen nicht तो हम अपने erfüllen und werden zu sündigen Menschen. गुनहगार हो रहे हैं. Dann sind wir nicht solche Menschen, wie der verheißene Messias al-Islam sie sehen wollte. जो हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम हमें बनाना चाहता है. Wie wollte der verheißene Messias al-Islam uns sehen?
Genauso, dass wir füreinander Barmherzigkeit empfinden, dass wir füreinander beten, dass wir die Schwächen voneinander bedecken. Einmal sagte der verheißene Messias, unsere Jamaat sollte, wenn sie die Schwäche eines anderen Bruders sieht, nicht, sollte für ihn beten. Aber wenn sie ihn nicht beten, sondern das weiter verbreiten, dann begehen sie eine Sünde. Es gibt keine Sünde, die nicht geheilt werden kann. Deswegen sollt ihr immer mit Gebet den Menschen helfen und eurem Bruder helfen. Wenn wir uns so gegenseitig helfen würden und statt die Schwächen des anderen zu suchen und wenn wir füreinander beten würden, dann können wir jene wahre Gemeinde und Jamaat werden, die der verheißene Messias sehen wollte. Und das ist für einen wahren Muslim, das ist der Zustand eines wahren Muslims. Gemäß der Aussage des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und das ist das Mittel für unsere Vergebung. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat ein Gebet gelehrt, um die Segnungen Gottes zu erhalten. Und dieses sollten wir immer wieder rezitieren, nämlich: O Allah, ich wünsche und flehe dich an um das Wohl der Welt und des Jenseits. Ich wünsche und flehe dich an, dass du meine Schwächen bedeckst und dass du meine Furcht in Frieden verwandelst und dass du vor mir und hinter mir und rechts und links und von überall mich beschützt. Und ich suche Zuflucht in deine Glorie, davor, dass mir ein Übel trifft. Wenn wir dieses Gebet rezitieren, dann sollten wir auch für andere beten und genau solche Gefühle für andere besitzen. Und wenn das passiert, dann akzeptiert Gott die Gebete. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir sein Wohlgefallen erlangen. Nach dem Gebet werde ich ein Janaza Raib verrichten von Malik Salim Latif Sahib, Advocate, Sadr Jamaat Nankana Sahib aus Pakistan. Er ist der Sohn von Malik Sharif Sahib gewesen. Er war 70 Jahre alt. Am 30. März, also gestern, 2017, morgens um 9 Uhr ging er von zu Hause Richtung Gericht mit seinem Sohn, als ein Feind der Ahmadiyyat auf ihn schoss und ihn zum Shahid und Märtyrer machte. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In seiner Familie kam die Ahmadiyyat durch seinen Vater Muhammad Shafi Sahib, durch die Onkel von seinem Vater Hafiz Nabi Bakhsh Sahib, Gefährte des Verheißten Messias, und Jamal Din Sahib, Gefährte des Verheißten Messias al-Islam. Er war von Chak Sadullah Qadian, der Vater vom Shahid Marhum Shahid Marhum wurde in Nankana Sahib 1948 geboren und in Lahore machte er LLB und seit 1967 arbeitet er als Anwalt, und er war mit seinem Sohn Muhammad Farhan, auch ein Anwalt, war er auf dem Motorrad unterwegs. Sein Sohn fuhr das Motorrad und er kam irgendwo an, wo er angehalten wurde, und das Motorrad war langsam aufgrund der Kurve, und dieser Unbekannte schoss mit einem Gewehr auf ihn in die Brust, und er schoss noch einmal auf die Seite. Er fiel vom Motorrad, und dann schoss er auch auf den Sohn, den er aber nicht traf. Und er versuchte immer weiter abzufeuern. Und der Sohn sagte La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Glaubensbekenntnis. Und keiner versuchte, ihn aufzuhalten, das zu feuern. Und man sah nur zu, wie er weiter schoss. Und
Dann rannte er weg, nachdem er nicht mehr das Gewehr laden konnte. Und der Vater verstarb vor Ort und wurde Shahid. Der Vater vom Shahid, hatte nach der Teilung Indiens viele Ahmadis in Nangana ihnen geholfen, sich dort niederzulassen. Und Gucha Ahmadiyya war ein Ortsteil von Nangana. Und im Jahre 1974, als dort dann die Gesetze gegen die Jamaat erlassen wurden, musste man den Namen ändern. Und Qazafi Street wurde es genannt. Shahid Marhum war seit 1977 bis heute, außer einem Jahr, war er Sadr Jamaat Nangana Sahib. Er hatte sehr große Fähigkeiten, sehr viele Fähigkeiten und kümmerte sich um die Gäste und auch um die armen Menschen. Er war immer hilfsbereit, betete immer und hatte eine lebendige Bindung mit dem Khilafat. Und er hatte auch viel Feindschaft gesehen. Im Jahre 1989 wurden viele Ahmadi-Häuser von den Feinden niedergebrannt und ausgeraubt, und auch sein Haus wurde ausgeraubt. Trotz dieser Umstände war er immer standhaft und bekämpfte diese Feindschaft auf mutige Art und Weise. Seine Frau hat auch die Möglichkeit bekommen, lange als Sadr Lajna zu dienen. Vor einigen Jahren war sie verstorben. Sein Schwiegervater war Malik Muhammad Din Sahib Marhum. In Sahiwal war er in einem Verfahren gegen die Jamaat, wurde er eingesperrt im Gefängnis, war Asir und verstarb dort. Und ein Sohn ist im Zivilgericht und ein anderer ist auch Anwalt und der ist auch Guide der Khudamul Ahmadiyya, und eine Tochter, Samar Wakar Sahiba, ist in Lahore. Ein Bruder, 3 Brüder und 3 Schwestern hat er. Ein Bruder, Malik Nasim Sahib, ist in London. Der Vater von Shahid Marhum und Dr. Abdul Salam Sahibs Mutter waren auch verwandt. In Sahiwal wurde er gemäß dem Wunsch der Familie begraben. Möge Allah die Ränge des Verstorbenen erhöhen und auch seinen Kindern die Kraft geben, in seine Fußstapfen zu treten. Und möge er auch die Feinde der Ahmadiyyat schnell fassen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.